Sie haben Verspätung, Herr Puma. Wie bitte? Hast du es vergessen? Das simulierte Interview für dein Bewerbungsgespräch nächste Woche. Ach, stimmt. Aber ich bin nur 5 Minuten zu spät. Lesen Sie von meinen Lippen ab. Pünktlichkeit. Für ArbeitgeberInnen und für Deutsche allgemein sehr wichtig. Ich kam 4 Tage zu spät auf die Welt. Ich war Mitte 20, bevor ich die Schuldgefühle verarbeitet habe. Oder einfach Bescheid geben, dass du zum Beispiel 4 Minuten und 30 Sekunden später kommst. Ist auch okay. Pedro, was ist los? Ich war gerade im Supermarkt. Guten Tag. Sie hat die Lebensmittel einfach auf mich geworfen. Ich konnte nicht so schnell einparken und gleichzeitig alle diese Münzen zählen. Deutschland und Bargeld, oder? Ich bin vor Stress kollabiert. Und den Kassenbon. Sie hat nicht einmal gelächelt. Es war brutal. Willst du ein paar Tipps? Erstens, am besten zu zweit zum Supermarkt gehen. Dann ist die Kassiererin umzingelt. Die eine packt die Tasche, der andere bezahlt. Zweitens, immer exotische, unverpackte Früchte aufs Band legen. Dann muss sie wiegen und einen Code in einem Ordner suchen. Dann hast du einen Vorsprung und kommst als Erster über die Ziellinie. So, können wir bitte bei der Sache bleiben? Herr Puma, wir fanden es gut, dass Sie sich schon aus Brasilien um diese Stelle beworben haben und Ihre Qualifikation hier anerkennen ließen. Ihr Arbeitsvertrag. Du, Clara, ich habe da eine Frage. Nicht Clara, Frau Stolz. Und Sie, nicht du. Wirklich? Es scheint nicht sehr freundlich. Das stimmt, weil wir keine Freunde sind, sondern potenzielle KollegInnen. Schau mal, du bist hier. Da draußen gibt's Sie, die Sie's, Leute, die du nicht kennst. Und näher dran deine KollegInnen. Bei den Sie's herrscht an erster Stelle nicht Freundlichkeit, sondern Höflichkeit. Man hält sich an die Regeln und hat Respekt vor dem höchsten Ziel während der Arbeitsstunden. Effizienz. Die Kassiererin hat einfach angenommen, dass du, wie jeder andere, so schnell wie möglich nach Hause willst. Zur Familie und deinen Freunden. Zu uns, deinen lächelnden Dus. Verstehst du? Verstehen Sie? Sehr gut. Sie hatten eine Frage? Ja, bei Vergütung. Was ist brutal und nett? Nee, das heißt brutto und netto. Vor und nach allen Abzügen. Muss ich so viele Steuern zahlen? Ja, und als Angestellter in Deutschland musst du auch in verschiedene Kassen einzahlen. Es gibt die Krankenkasse, Arbeitslosenversicherung, Renten- und Pflegeversicherung. So viel bleibt da gar nicht übrig. Aber im Gegenzug bekommst du Geld, wenn du alt wirst, deinen Arbeitsplatz verlierst oder... An der Kasse von einem fliegenden Joghurtbecher verletzt wirst. Cool. Langsam macht's Sinn. Und nach einem Jahr oder 2 passiert was Wunderschönes. Einige von den Sie's werden zu Dus. Das hart erarbeitete Vertrauen bleibt für immer. Was bedeutet, dass diese Menschen sich ihr Leben lang an deinen Geburtstag erinnern werden. Aber du musst den Kuchen selbst backen und mit ins Büro bringen. Wieso ich? Verstehe ich auch nicht.